Willkommen zurück. Wahrscheinlich werden sich die ersten schon gefragt haben, warum ich nach 11 Monaten, die es das iPad Pro mit 12 Zoll schon gibt, jetzt auf die Idee komme, ein Video über das Smart Keyboard zu machen. Fast ein Jahr hat es gedauert, bis alle deutschen, niederländischen, spanischen und die ganzen anderen iPad Pro Nutzer ein Keyboard mit ihrem Sprachlayout bekommen haben. Wie smart das Smart Keyboard wirklich ist, will ich mir heute mit euch zusammen anschauen. Packt man das gepimpte Smart Cover aus, natürlich nachdem man 179 € für das große und 169 € für das kleine hingelegt hat, findet man nicht viel in der Verpackung. Neben der Tastatur selbst gibt es noch eine Bedienungsanleitung und das Verpackungsmaterial der Tastatur. Da heute jedes 5-jährige, 3-jährige Kind ein iPad bedienen kann, legen wir die Bedienungsanleitung mal auf die Seite und nehmen das Verbinden der Tastatur selbst in die Hand. Wer dabei aber sein technisches Know-how zeigen möchte, ist hier komplett falsch, denn natürlich ist die deutsche Version nicht anders als die amerikanische und man verbindet das Cover einfach magnetisch über den Smart Connector. Dadurch werden sowohl Strom als auch die Daten der Tastatur übertragen und man spart sich ein separates Aufladen bzw. Verbinden der Tastatur. Apropos Tastatur, kann sich von euch eigentlich noch jemand an das klobige Ding erinnern, das man passend zum iPad 1 bis 3 kaufen konnte? Damit wir mal sehen können, was sich in den vergangenen 6 Jahren an Apples Tastaturen so getan hat, mal ein kurzer Vergleich. Bei der ersten Generation handelt es sich eigentlich nur um eine typische Wireless-Tastatur, also das Wireless Keyboard, das als Zugabe ein eingebautes 30-Pin-Dock bekommen hat. Anders beim Smart Keyboard, hier setzt Apple auf ein erweitertes Smart Cover, wie man es schon vom iPad Pro kennt, nur dass die Klappe um eine Tastatur erweitert worden ist. Im Gegensatz zum iPad 1 Modell verzichtet Apple beim Smart Cover leider auf Zusatztasten, mit denen man die Helligkeit, Lautstärke oder Play-Pause vor und zurück einstellen kann. Auch eine Beleuchtung der Tasten fehlt, wie bei allen Apple-Zusatztastaturen. Ein dicker Pluspunkt ist allerdings, dass die Tastatur komplett wasserdicht gebaut worden ist. Bis auf den 3-Pin-Anschluss muss man sich keine Sorgen machen, dass im Biergarten eine Maske umkippt oder beim Arbeiten der Maschinen Öl auf das Eingabegerät tropft. Auch die Dicke bzw. Dünne ist ein großer Vorteil. Hatte man bei der ersten Zusatztastatur noch einen festen Kunststoffhalter, so nutzt die smarte Tastatur den Faltmechanismus des iPad Air 1 Cover, wie er bis heute bei allen Smart Covern und den alten Smart Cases benutzt wird. So wird das iPad im Transportzustand nur gut einen halben Zentimeter dicker und beim Cellular-Modell nur 1063 Gramm schwer bzw. leicht. Preislich landet man mit Pencil, Case, Smart Cover und der 4G 256 GB Version allerdings schon bei 1800 €. Für dasselbe Geld bekommt man das 2016 MacBook in der mittleren Konfiguration, aber das ist wieder ein anderes Thema. Doch die wichtigste Frage ist natürlich, wie gut lässt sich darauf tippen? Früher hatte man das ganz normale Tastaturgefühl, Kunststofftasten, die sich nach unten in den Alurahmen bewegen. Heute drückt man auf einem Nylongeflecht leicht nach innen gewölbte, mit dem Laser herausgeschnittene Tasten in ein gefühlt 5 mm hohes Cover. Ich bin kein 10-Finger-Akrobat und viele werden deutlich schneller darauf schreiben als ich, aber ich finde die Tasten sehr gut gelöst. Man spürt gut, ob man eine Taste gedrückt hat, außer man schafft mehr als 130, 140 Anschläge pro Minute, dann fehlt etwas das gewohnte feste Feedback der Tasten. Die Tastatur ist nicht zu laut, der Ton wird durch die Beschichtung gut gedämpft und man kann auch in einer Bibliothek oder der Uni gut mittippen, ohne zu stören. Ein Verbesserungsvorschlag, der mir beim Schreiben dieses Skripts aber dann doch aufgefallen ist auf der Caps Lock Taste, denn dort gibt es keine grüne LED, die anzeigt, ob Caps Lock aktiviert ist oder nicht. Sehr praktisch ist, dass in iOS 9 Zusatzfunktionen für das Keyboard eingeführt wurden. So kann man mit CMD Tab zwischen den Apps wechseln, mit CMD Leertaste die Suche öffnen oder in Pages mit CMD B die Schrift dick machen. Natürlich lässt sich das iPad auch weiterhin im normalen Modus aufstellen. Dafür klappt man einfach die Tastatur nach hinten und schon findet das Tablet auch auf einem kleinen Tisch oder einer kleinen Auflagefläche Platz. Allerdings steht es so etwas steiler als mit dem herkömmlichen Smart Cover. Klappt man alles zusammen, um das iPad wieder in die Tasche zu stecken, wird das Display durch eine velurartige Oberfläche geschützt, wie wir sie bereits kennen. Ein Vorteil gegenüber anderen Keyboards, denn dort liegt das Display oft auf den Tasten auf und zerkratzt so sehr leicht.